Hoi zusammen, willkommen zu meinem Vlog. Ich kann es nicht glauben. Ich habe meine Vlogkamera ausgepackt und wie man sieht, bin ich basically frisch aufgestanden. Aber es ist fucking, sieht man das? Nein, man sieht es nicht. 11. Und ich bin eigentlich auch schon lange wach, aber irgendwie, ich bin da in meinem Bett am Lernen. Jeder weiß, dass man im Bett nicht gut lernen kann, aber juckt, weil ich weiss, ich bestand die Prüfung eh nicht. Falls es irgendjemand noch nicht weiss, ich studiere Psychologie, aber ich habe mich ein bisschen ablenken lassen vom Rest vom Leben. Und irgendwie finde ich das Studium einfach nicht so geil. Aber übermorgen habe ich meine erste Prüfung. Also probiere ich noch so ein bisschen, dass ich wenigstens probiert habe. Wisst ihr, was ich meine? So, okay, dann schaffe ich es halt nicht, aber ich habe nicht ganz nichts gemacht. Ich weiß auch nicht, für was ich einen Vlog mache. Ich habe heute literally nichts vor, außer das und meine Steuern machen. Aber ist doch exciting! Hört man das? Es sind Frösche, die ficken. Never ever shoot below the net. Never, never. Bis Mami haben wir das geschickt. Die Coco und der Merlin sind den Garten am Beschützen. Geil. Jetzt ist es so, ich habe ja alles geschminkt, außer meine Wimpern. Weil ich mache jetzt ein Werbevideo, wo ich zwei Mascaras vergleiche. Meine Lieblingsmascara und eine neue. Und das filme ich jetzt. Das sind meine zwei Mascaras. Da ist meine... Oh, fuck, jetzt habe ich meine Füße gezeigt. Da ist meine Kamera. Und das wird jetzt close-up gefilmt. Okay, also, wie man sieht, habe ich jetzt Mascara drauf. Jetzt habe ich eigentlich basically einfach nur den Teil gefilmt, für wo ich die gute Kamera dafür brauche. Ah. Stopp, ich bleibe überall hängen mit dem fucking Stativ. Und jetzt nehme ich einfach auf dem Handy den Rest auf. Okay, dann ist einfach der Katzenbaum mein Stativ. Wen juckt's? Komm, Sam, sag, wen juckt's? Niemanden juckt's. Soll ich jetzt Cringe wieder mitnehmen? Natürlich mache ich das. So könnt ihr mir zuschauen. Hä? Ist gut? Ist gut? Ist gut dort? When I post something, it's never... Oh, let me tell you, when I post something... Okay, nein, das war zu werberisch. Let me tell you, when I post something... Fuck. And I always tell you, and I always tell you, and I always tell you this. Oops, wait. But, oh, was sag ich? This is the, this, oh mein Gott, der Name ist so fucking schwierig. This is the Maybelline, this is the false, nein, the, oh, surrealist. Fuck. Okay. Jetzt tun wir es nur noch schneiden, hä? Ist gut. Hure cringe, Alter, das zuschauen. Sorry. Ich habe das Video jetzt geschnitten und mein Management geschickt und die schicken es dann weiter und dann entscheidet die, die es bekommen, ob es gut genug ist oder nicht. Und wenn es nicht genug gut ist, kann ich ja nochmal von vorne anfangen, aber das ist normalerweise nicht der Fall. Hihi, und jetzt machen wir zum Mittag. Guess what? Ausgewogene Ernährung. Ich habe einen Energy Drink gehabt bis jetzt und jetzt gibt's Mini-Pizzas. Und dann mache ich mein Ritual, das ich immer mache, nachdem ich mir eine wohlverdiente Mittagspause verdient habe. Nicht, Bro, ich habe wieder nichts gelernt. Schau ich Keeping Up with the Kardashians, während ich am Fressen bin. Hure iPad-Kid, Alter. Ich kann nichts machen, ohne etwas zu schauen daneben. Schau mal, wie unordentlich. Und ich habe schon aufgeräumt. Oh. Mama, willst du in meinem Vlog etwas zu sagen haben? Was? Ja, willst du auch eine Stimme haben? Ich kann nichts verstehen. Willst du in meinem Vlog sein? Was ist ein Vlog? Vlog ist Videoblog. Und was soll ich sagen? Das wäre YouTube, wenn ich das jemals auflade. Dass du eine liebe Tochter bist. Hey, goddamn, schade. Ich bin so mit der so vor ihr gestanden. Was? Sie schaut mich so an. Ich filme mal, wie ich Pizza mache. Ja, das ist der Punkt. Das weiß niemand. Wow! Sie sagt basically, dass es unnötig ist, was ich am Filmen bin. Ja, Mutter, hast du meinen ganzen Content jemals angeschaut? Das ist alles unnötig, was ich mache. I feel like it's been So idyllisch. Das ist mein Reitschrank. Hey! Hoi, Curry! Hey, Donski. Oh, es hat vorher so einen Mann gehabt, der ein Feuer gemacht hat. Und ich bin straight up fast runtergefallen, weil sie so dumm da hat wegen dem Feuer. Und wenn halt Menschen nicht reden, wenn ein Pferd kommt, dann zum Teil checken sie gar nicht, dass es, also keine Ahnung, was sie denken, aber ich habe das Gefühl, sie checken nicht, dass es Menschen sind und haben dann nur Angst. Darum, falls euch ein Pferd entgegenkommt, redet einfach irgendetwas so, hallo oder so. Dann helft ihr uns extrem. Bye. Ur schlimm gsi, Alter, im Wald sind so zwei alte Leute zu mir gekommen und haben so gefragt, ja, was ist mit dem blonden Ross passiert? Asira, für alle, die es nicht wissen, das ist mein Ross, das vor kurzem gestorben ist. Und ich so, ja, es ist gestorben. Und sie so, nein, nein, es war so ein schönes gewesen. Und ich so, ja, wir vermissen sie auch. Aber was soll ich da sagen? Ich war ein bisschen traurig gewesen. Aber jetzt weiss ich eigentlich gar nicht, ob ich schon den Vlog beenden soll, weil jetzt passiert wirklich nichts mehr. Also, jetzt muss ich halt legit lernen. Boah, ich stinke, Alter. Ja, okay, ich glaub, das war's gewesen. Das ist ein Average Day von mir. Videos aufnehmen, Gacki machen, wo nichts mit dem zu tun hat, was ich machen sollte. Und schlafen und Keeping Up with the Kardashians schauen. Pschuh, peace out, Leute, macht's gut. Schaltet nächstes Mal wieder ein. Das nächste Mal ist wahrscheinlich so in einem halben Jahr. So wie ich mich kenne. Meine YouTube-Videos sind sehr sporadisch unterwegs. Aber hört doch den Podcast rein, hä? Hört mal. Dort kommt nämlich meistens jede Woche etwas. Hat mich gefreut. Tschüsseli, Bubeli.